Im Juli von diesem Jahr haben wir 300 Followers gefeiert und nur schon 4 Monate später sind wir bei 500 Follower angelangt. Grüezi miteinander, ich bin der Troy und ja, wir sind bei 500 Followers angekommen. Yay! Ich möchte mich bedanken bei allen, die bei meinen Streams dabei sind, die mich supporten, die mich geraidet haben, die mich gehostet haben. Host-Funktion, Rest in Peace. Und natürlich danke, Sergeant Stoney, für deinen 500. Follow, wo auch das mal wieder off-stream reingekommen ist. Natürlich ist nebst diesen 200 Follows in diesen 4 Monaten noch einiges passiert. Zum Beispiel haben wir 57 Raids gehabt, mit insgesamt 648 Raiders. Wir sind von 16 durchschnittlichen Viewers auf 34 durchschnittliche Viewers gekommen. Wir haben einen neuen Zuschauerrekord von 308 Viewers. Merci, Lisa Chantal, für den Raid. Und ich habe meinen ersten über 12 Stunden Stream gemacht. Wir haben 106 neue Clips. Das Troy hat Gasm Emote ist 1057 Mal auf Twitch gebraucht worden. Und tatsächlich macht der Schweizer Anteil von meinen Viewers 69% aus. Natürlich gibt es auch das Mal wieder ein Giveaway. Wir haben letztes Mal 3x 25 Franken Steam-Gutscheine verlost. Und ich habe mir überlegt, dass ich das mal 5x 25 Franken. Okay, 5x 50, 5x 100. Okay. Der Will lacht. Ich glaub, er ist zufrieden mit 100 Franken. Fünfmal. 5x 100 Franken brack.ch Gutscheine verlosen und das über fünf verschiedene Streams. Das erste Giveaway findet auch schon am nächsten Samstag statt. Mehr Infos unter dieser URL. Kommt doch vorbeischauen, macht mit. Es gibt sicher irgendwann auch noch ein bisschen Gameplay. Hashtag eventuell auch mal Gameplay. Merci für alles und ihr seid der Hammer. Bis bald. Bye bye.